Cabron, Cabron, Polizei jetzt hier ist, äh... Schatz, mach immer auf. Hallo, was ist los? Guten Tag, der Herr. Amigo, guten Tag, wie geht es Ihnen? Wo ist das? Das hat sie nicht zu interessieren. Okay, hab ich falsch gepackt? Nein, ich halte sie nicht an wegen dem Falschparken, sondern weil sie schwarze Haare haben. Ey, Schatze, hast du das gerade gehört? Hat das wirklich gesagt? Ähm, ich weiß nicht. Amigo, amigo, sie krezi, loko, loko, äh? Ja. Sie krezi, loko, äh, puto. Anzeige ist raus. Mi amor, ich habe nichts getan, äh. Ich verstehe es. Ehm, schönen Tag wünsche ich noch, ja? Buenas noches, du Hurensoh. Pass nur auf, wie sie hier rumpacken. Like, buenas noches, du Hurensoh.